Kalt ist es und windig in den ersten Frühlingstagen. Für die Bienen eine harte Zeit. Nach dem Winter sind sie hungrig, aber es blüht nur wenig. Und die wenigen Blüten sind meist geschlossen, weil die Sonne noch so wenig scheint. Bricht sie dann doch endlich durch, erwachen plötzlich alle zum Leben. Die Hummelkönigin krabbelt aus ihrem Schlafzimmer. Und am Wildbienenkasten schlüpfen die ersten Mauerbienen. Als erstes kämpfen sich die Männchen aus den Röhren, gut erkennbar an ihren weißen Haarschöpfen. Zwei Tage später schlüpfen die Weibchen. Dann wird es richtig lebendig. Der Frühling ist kurz, da bleibt keine Zeit für lange Werbung. Auch die Honigbienen müssen sich jetzt sputen. Ihr Volk ist im Winter geschrumpft. Jetzt brauchen sie Nahrung für die neue Brut. Im Februar hat die Königin wieder begonnen, Eier zu legen. Und der Nachwuchs ist hungrig. Wer den Bienen beim Start in das Jahr helfen möchte, der sollte seinen Garten in ein Frühblüherparadies verwandeln. Ein bunter Mix aus Wildkrokussen macht viele Tiere glücklich. Krokusse haben besonders große Pollenkörner und sind daher sehr ergiebig, auch wenn sie schnell wieder verblühen. Für Bienen und Schmetterlinge sind heimische Wildpflanzen und ihre Verwandten aus dem Mittelmeerraum überlebensnotwendig. Schaboxkraut und Blaustern, Lärchensporn und Traubenhyazinthe. Sie alle helfen den Tieren über die ersten schweren Wochen. Dagegen werden großgezüchtete Tulpen, Stiefmütterchen und Primeln von den Bienen fast gar nicht angeflogen. Wer lieber Büsche pflanzt, kann mit der heimischen Kornellkirsche viel Gutes tun. Ihre Blüten sind klein, aber sehr nektarreich. Und auch die Schlehe hilft, die Zeit zu überbrücken, bis im Garten wieder Überfluss herrscht. Die wichtigste Trachtpflanze im Frühjahr ist aber die Weide. Mit ihren gelben Pollenkörnern locken die männlichen Kätzchen alles herbei, was summt und Flügel hat. Selbst eine kleine Saalweide wirkt wie ein Magnet im Garten. Kaum eine Biene macht sich jetzt die Mühe, Osterglocken oder Tulpen anzufliegen. Alle tummeln sich an den Weidenblüten. Mit Kätzchenweiden können sie ihren Garten enorm aufwerten. Auf jeden Fall aus Bienensicht. Zwar strahlt auch die Forsythie gelb, aber ihre Blüten enthalten keinen Nektar und Pollen. Und auch die gefüllten Zierkirschen und Magnolien haben Insekten nichts zu bieten. Die bescheidene Weide dagegen macht alle Bienen satt.